Guten Tag, liebe Freunde! Доброго дня, любі друзі! Сьогодні у нас з вами урок німецької мови за темою Jahreszeiten und Wetter. Пори року й погода. І з вами вчитель німецької мови Одеського ліцею номер 89 Цеганенко Алла Степанівна. І сьогодні ми з вами працюємо за підручником авторів Світлани Сотникової та Ганни Гоголєвої на сторінках 123-125. зінт Зайтен 12050. На уроці ми навчимося описувати і порівнювати погоду та пори року. Потренуємось розігрувати діалоги за темою, навчимося писати коментарі до опитувань. Бухштабен залят. Буквена плутанина. Льозе діредзель. Нумерири більдер. Розв'яжи загадки і пронумеруй ілюстрації. Цумбайшпіль. Erste der Frühling, zweite der Winter, dritte der Herbst, vierte der Sommer. Lies und ergänze die Reime. Proчитаy i dopune remuвання nazwami pierroku. Zum Beispiel. Es schneit, es schneit. Der Winter ist die schönste Zeit. Höre die Lösung. Прослухай правильну відповідь. Schon singen die Vögel von Fern und von nah. Der Frühling kommt. Der Frühling ist da. Es ist Herbst. Es ist Herbst. Blätter tanzen in der Luft. Rot und Gelb, Braun und Bunt. Der Sommer macht allen Kindern viel Spaß. Am liebsten picknickt man im Gras. Lies die Texte. Achte auf die markierten Wörter. Прочитай тексти, зверни увагу на марковані слова. Merke dir. Запам'ятай, в німецькій мові існує два ступені порівняння вищий комператив та найвищий зуперлатив, що утворюється від основної форми якісних прикметників і прислівників. Вищий ступінь утворюється за допомогою суфікса –er, найвищий еест. schöner, am schönsten. Гарний, гарніший, найгарніший. Більшість односкладових прикметників при порівнянні мають умлаут у корені над голосними У. Сумбашпіль. Хох Хер амхерстен. Високий вищий, найвищий. Кальт Kelt am keltesten. Холодний, холодніший, найхолодніший. Куц кюрце, амкюрцен. Короткий, коротший, найкоротший. Ланг. Лендер. Амлен. Довгий, довший, найдовший. Varm vermer. Амвермстен, теплий, тепліший найтепліший. Винятками є філь герн. Їхні форми при утворенні ступенів порівняння не схожі на початкові. Сумбашпіль філь, мер, а Багато більше найбільше. герн. Lieber, am liebsten. Ochoche, -ch -ch Im Winter ist es kalt und frostig. Das Thermometer zeigt oft minus fünf bis zehn Grad. Manchmal auch mehr. Im Februar ist es am kältesten. Im Winter schneit es oft. Überall liegt viel Schnee. Die markierten Wörter sind Meer, Bilsche, am kältesten, der Frühling kommt und bringt warme Temperaturen. Jeden Tag wird es wärmer und wärmer und der Schnee taut. Die Tage werden länger. Die Bäume bekommen Knospen und Blätter. Im Wald blühen die ersten Blumen und die Vögel singen schön. Die markierten Wörter sind wärmer und wärmer. Teplische i Länger. Doshi. Im Sommer ist es am wärmsten, denn die Temperaturen sind am höchsten. Das Thermometer kann über plus 30 Grad zeigen. Die Tage sind am längsten. Überall gibt es viel Grün, Gras, Bäume, Blumen. Im Garten wachsen auch viel Obst und Gemüse. Die markierten Wörter sind am wärmsten, najteplischer, am höchsten, najwischer, am längsten, Im Herbst ist es nicht sehr warm und die Tage werden kürzer. Jeden Tag wird es kälter. Und die Menschen müssen warme Kleidung tragen. Es regnet oft. Bunte Blätter fallen von den Bäumen und liegen auf der Erde. Im November haben die Bäume schon keine Blätter. Die markierten Wörter sind Kürzer, Kälte, Holodnische, Vergleiche nach dem Muster. Zum Beispiel. Erst. Heute, morgen am Wochenende warm. Heute ist es warm, morgen ist es wärmer, am Wochenende ist es am wärmsten. Im Juni ist das Wetter schön. Im Juli ist das Wetter schöner. Im August ist das Wetter am schönsten. Am Morgen sind die Temperaturen hoch. Am Abend sind die Temperaturen höher. Am Tage sind die Temperaturen am höchsten. Im September regnet es viel. Im Oktober regnet es mehr. Im November regnet es am meisten. Im Dezember ist es kalt. Im Januar ist es kälter. Im Februar ist es am kältesten. Den Winter habe ich gern. Den Frühling habe ich lieber. Den Sommer habe ich am liebsten. Heute schneit es viel. Gestern hat es mehr geschneit. Vorige Woche hat es am meisten geschneit. Jetzt Bewegungslied. Ruhanka. Thank you. und antwortet abwechselnd. Po Zum Beispiel Wann sind die Tage länger, im Frühling oder im Sommer? Im Sommer. Wann sind die Tage kürzer, im Winter oder im Herbst? Im Winter. Wann ist es kältesten? Im Januar. Wann ist es am wärmsten? Im Juli. Wann regnet es am meisten? Im Oktober. Wann sind die Temperaturen am höchsten? Im Juni und im Juli. Wann sind die Temperaturen am niedrigsten? Im Dezember und im Januar. Wann ist das Wetter am schönsten? Im Mai. Wann gehst du mehr spazieren? Im Winter oder im Sommer? Im Sommer. Welche Jahreszeit hast du am liebsten? Den Sommer. Was sind eure Lieblingsjahreszeiten? Macht eine Umfrage und kommentiert sie. Проведіть опитування про ваші улюблені пори року. І прокоментуйте його. Zum Was ist deine Lieblingsjahreszeit? Am liebsten habe ich den Sommer. Warum? Im Sommer ist es am wärmsten und ich kann baden gehen. die Lösung. Am liebsten haben meine Schulfreude sieben Personen den Sommer, denn es ist am wärmsten und sie können baden gehen, tauchen. Etwas weniger beliebt ist der Winter. Sechs Personen haben gerne den Winter, denn es ist am kältesten und sie können roden und Ski Laufen. Meine Lieblingsjahreszeit ist der Frühling, denn es ist am sonnigsten und ich kann Rad und Roller fahren. Im Park spazieren gehen. Hausaufgabe. Welche Jahreszeit haben die Ukrainer am liebsten? Surfe im Internet. kommentiere, Яка пора року більш за все подобається українцям? Скористайся для пошуків інтернетом і прокоментуй інформацію. На уроці ми навчилися описувати і порівнювати погоду та пори року. Потренувалися розігрувати діалоги за темою. Навчилися писати коментарі до опитувань. Мої успіхи. Грюн. Супер. Мені під силу всі завдання. Блау. Я працюю добре. Гельп. Я можу працювати краще. Ротж. Мені потрібна допомога. Danke für deine Aufmerksamkeit.